Wie wir in Château-Ponsac gewandt sind mit der Hotner, sind wir mit dem Bastian Charles und Marlies in der Kirche gegangen. Und dort hat uns eine Frau von der Stadt ein paar Gräber gezeigt. Gräber von Hotner Juden, die nie ins Dorf zurückgekommen sind und sind hier im Limousin gestorben. Der Charles hat sich an die Leute erinnert. Ernest Weil, décédé le 9 mars 1944. À un certain moment, ce monsieur habitait avec nous. Et chaque matin, il préparait son vélo avec un truc de tétoffe. Et il partait, il vendait ça dans la journée. Et le soir, il revenait. Et là, le lendemain, c'était pareil. Tous les jours, c'était pareil. Il préparait son vélo avec un truc d'étoffe et il est parti. Ah, mais je ne savais pas qu'il est décédé ici. Ça, je ne savais pas. Je connaissais la famille, enfin, surtout lui, la femme, moi, parce que lui, il faisait tous les foires avec des marrons. Il faisait les marrons comme ça. Des marrons chauds à la foire d'octobre à Hatton. Et alors, il était toujours là. Et on s'amusait avec lui parce qu'il était un drôle de type. C'était un homme amusant. On était toujours, nous les jeunes, on était toujours chez lui. Et il vendait en même temps, oui, aussi des saucisses sans truc, des saucisses, comment on dit là, Köicherfleisch, ne? Zurück in Hotte sind wir mit Charles in die Wirtschaft gegangen und haben ein paar andere Männer getroffen, die sich noch gut an die jüdische Geschichte erinnern. Einer hat auch die Hortense Levi gekannt. Hortense Levi, das habe ich sehr gut gekannt, das ist unsere Nachbarin gewesen. Wir haben einen gemeinschaftlichen Hof gehabt mit dem Bruder und Tochter. Der Bruder ist der Leo gewesen und haben ein kleines Geschäft gehabt, so, mit Zuckerdings, Karamelle und Schokolade. Lasti, Schraubenkühle, Schachteln und was da ist alles, Schuhbandeln. Das hat er als Wundertute gemacht. Und die Wundertute hat er als das alte Tapete. Und die hat er noch zusammengeklebt mit Malbad. Und dort ist das Mode gewesen. Ja. Und die hat er noch auf der Kirche hat er das verkauft. Und jeder ist da interessiert, was in einer so tut ist. Da bin ich jetzt auch an einer Wundertute gekauft. Wenn man so aufgemacht hat, ist nichts drin gewesen. Ja, ist so gut. Und am Samstag, wenn Schäbels gewesen ist, haben wir noch als das Licht andrehen. Das Licht oder der Gasherd. Der Gasherd ist dort schon ein rarer Artikel gewesen. Und noch haben wir ein Karamell geredet. Oder so, wie man dort gehabt hat, so Miesel. Karamellmiesel mit Schokolade überzeugen. Und da haben wir uns als gerissen, dass jeder der Erste ist, was das zu machen. Die Juden sind in Hotte gut gewesen, wie jeder jüdisch gewesen, wie ein richtig Hottner. Ja. Jeder ist gut angesehen gewesen. Da ist keine, nachher kannst du sagen, wie das unähnlich oder verhasst gewesen, ja. Das ist kein Rassismus? No, ja, das hat man gar nicht gekannt. Das ist eben so gekommen. Ja, ja. Und ohne sie ist gar nicht gegangen, praktisch nur nicht. Sie hat das Geschäft gemacht und dann das Kommerz machen laufen. Das ist ganz anders gewesen. Der Leonard ist ein Kamerad gewesen. Ein Schulkamerad von mir. Und am Samstag, wenn sie ihre Zeremonie gehabt haben in der Judenschule, sind wir als Mädchen in die Zeremonie in der Judenschule. Und an dem Ding zugelegt. Sind auch mit dabei gewesen. Und also, wenn wir uns ruhig verhalten haben, hat niemand nichts gesagt. Sind wir empfangen worden, kein Mensch hat nichts dagegen gehabt. Aber natürlich, wenn wir gelacht haben und die Zeremonie gestört haben, ist einer gekommen und hat uns nichts gefallen. Das ist ein normales Ding. Aber trotzdem, der andere Samstag sind wir wieder da gewesen. Ja. Der Leonard Weil wohnt heute in Paris, aber kommt jeden Monat auf Hotte. Jedes Mal, wie er im Dorf ist, geht er seine alten Freunde besuchen. Einer von denen ist der Miller René. Salut René, Schopsch. Un bisschen là. Salut. Bonjour, ça va? On est toujours au travail tous les deux, hein? Oui. On n'est pas des jeunes, mais il y a longtemps qu'on travaille, hein? Oui. Ça commence à faire. Combien de vaches tu as maintenant, de bêtes? On a à peu près 80 vaches. Eh bien, tous les ans, tu en annonces 10 de plus, ou presque. Oui, parce qu'on a construit
Une étable, une autre étable. Et ton objectif, c'est combien de bêtes? Non, on ne peut pas en garder plus. Ça suffit, hein? Parce qu'on a les quotas laitiers. Alors on n'a pas le droit de produire plus. Cette année, on a même dépassé le quota. Alors il faut qu'on paye, des 2,50 francs, il faut qu'on redonne à la laiterie par litre. 2 pour le surplus? Oui, pour le surplus. Et combien qu'ils te donnent à la base? Il nous donne 2,10 francs et 2,50 francs, il faut repayer. Donc ça te coûte d'apporter trop de lait? Oui. Eh ben. Ja, der Leonard ist mit mir in die Schule gegangen, in die protestantische Bubenschule in Hotten. Und dann waren wir zum Morgens, haben wir am 8. die Schule angefangen. Und dann ist der Leonard eine Viertelstunde später gekommen. Weil wir haben zuerst noch gebetet und einen Gesangvers gesungen. Und weil er eine andere Religion war, ist er da nicht dazu gebrüscht. Sonst ist aber schon überhaupt kein Problem wenn in der Schule. Wir haben überhaupt nicht an das gedacht, niemals. An eine Religion haben wir überhaupt niemals gedacht. Das hat uns nicht interessiert. Wir haben gespielt miteinander und gelernt miteinander, wie alle. Meine Grand-Mère hat mittendrin gewohnt in der Judenfamilie, neben der Synagoge. Und dann haben alle Juden Milchbier geholt. Ich bin auch viermal dort gewesen und die ganze Judenfamilie sind da. Dann haben wir als Messe am Samstag, wenn es Schabbat getan, habe ich als Messe bei der Elvire, bis geht schon Elvire und bei Noripa habe ich als Messe Kleinstein machen und Holz aufdrehen. Und dann haben wir haben immer Bonbon geredet und so, haben wir uns ganz gern gemacht, weil sie an dem Tag nichts machen dürfen, nichts zu schaffen dürfen. Es sind ja nur noch ein paar Familien davon gekommen, von Hotten. Und als Ähnliches ist wieder zurückgekommen der Leonard und der Hirsch, der Henri Hirsch. Wir sind nicht mit Bela, wie jetzt nicht frei, wie jetzt noch lebt, wie jetzt noch da ist. Ich habe Chance gehabt, dass ich in meiner Familie Nemes genommen wurde. Und ich bin immer im Kopf gehabt, hatte wieder zu wohnen. Nicht für zu arbeiten, aber zu wohnen. Dann habe ich gewartet, bis ich Kirot bin, da hat die Frau Amelias haben. Und wenn meine Frau ist doch nicht von da, aber sie gefällt sich so gut, so schnell gut gefallen. Und Time gefehlt. Meine Frau ist von Monaco. Von Monaco. Ich muss mich wundern, dass der Leonard noch so gut Elsassisch reden kann. Ich doch nur Französisch rede immer. Ich komme doch ziemlich und hatte manche durch Elsassisch noch reden. Aber sie reiste mehr Französisch mit mir, da habe ich ein bisschen verloren, ich verstehe es aber. Ich verstehe es und ich rede, aber naja. Ich habe jetzt gesehen, dass ich noch reden kann. Ja. Ich bin schon lange nicht mehr Elsässisch reden. So viel habe ich schon lange nicht mehr reden. Vor 1900 haben mehr als 200 Juden in Hotten gewohnt. Und in dieser Zeit hat es sogar eine jüdische Bank gegeben. Aber nach dem 1870er Krieg sind viele ausgewandert. Heute ist die Bella die letzte Jüdin, die noch im Dorf wohnt. Wir haben sie besucht mit den Marlies. Nicht zu fragen, wenn. Aber sonst, wir haben Ostern gehabt, nun hat es Osterkuchen, Motzen, hat man genannt. Haben wir 8 Tage kein Brot essen. Haben wir das Matzen, ungesäuertes Brot. Das haben wir als Gerät. Ja. Die Leute haben sich gefreut, wenn Ostern gewesen ist für uns, haben wir Motzen 8 Tage alle kennen. In einer Serviette sofort getragen. Dann haben wir als Kinder Eier gekriegt. Jetzt kommt man sie färbt die Eier. Ja. Oder haben Äpfel gekriegt oder haben nichts gekriegt. Die zu fragen, wenn. Und wenn Tanz gewesen ist, haben die Christenbuben mit den Judenmädchen getanzt. Und dann ist man in ein Zimmer gegangen und mit seinem Kavalier hat er etwas getrunken. Und es war kein Hass gewesen. Kein Hass gewesen. Als wir Deutschen gekommen sind, nur bei dem Sterben. À partir de 33-34, commençaient à arriver des réfugiés chassés ou s'échappant du nazisme. Donc on a été confrontés dans une région paisible
où les communautés vivaient d'une façon harmonieuse. Du moins à cette époque, on s'est retrouvé devant ce phénomène du nazisme où les réfugiés ont été les premiers signes tangibles. L'information, il faut dire, était moins répandue que l'est actuellement. Néanmoins, on a été, je me rappelle, les parents étaient effrayés d'apprendre ce que c'était la nuit du cristal et les chasses aux juifs en Allemagne. Il faut dire aussi que nous étions moins inquiets parce que on nous répétait en France que nous étions les plus forts, les plus grands, etc. Et que dans le fond, on avait une très grande confiance un petit peu dans la force de l'armée française, etc. Et on ne voyait pas de catastrophe arriver. En 1939, par contre, quand la guerre s'est déclarée après l'alerte de 1938, nous avons été évacués comme tout le monde, comme tous les gens de Hatton. La plupart sont allés à Château-Ponsat. Il n'y avait plus de juifs en Alsace pendant l'occupation, puisque les Allemands nous ont expulsés dès 1940, mais les gens ont été arrêtés dans des endroits divers en France, d'autant plus facilement qu'ils étaient des réfugiés. Ils étaient réfugiés d'Alsace en France, ils étaient donc facilement repérables. Et je pense que la communauté alsacienne a eu spécialement beaucoup de déportés dans ses rangs. Die Sterne haben wir, also sichtbar ist, der Stern ist gelb, wenn mit schwarz. Schwarz ist Schweif drauf gestanden. Und wir haben Zeit gehabt, wie man nicht in Geschäfte gedacht hat. Meine Belsöhr ist in ein Geschäft gegangen, wie sie nicht gedacht hat. Und dann haben sie es gefasst und ich weiß nicht mehr wie an. In was für ein Ort, in was für ein K. Und ist nicht mehr gekommen. Meine Schwester ist auch geholt worden mit den 3 Kindern. Ist gekommen, wie Anna, bei Paris. Sind sie gekommen und dann sind sie auf Auschwitz. Von Drancy, auf Drancy, gell? Ja. Und dann sind sie von Drancy alle auf Auschwitz. Und dann sind sie nicht mehr gekommen. Und sie hat sie erzählt, sie sind in den Waggon gekommen und sie ist getrennt worden vom Mann. Der Mann ist ganz vom Verstand gekommen. Heute ist der jüdische Kirchhof noch das einzige Andenken von der jüdischen Gemeinschaft, die es in Hattegan hat. Der Ferner Damot bekümmert sich um die Unterhaltung von dem Kirchhof. Généralement, c'est moi qui huile la serrure. Et quand j'en mets pas, il n'y en a pas. Ici, vous avez la tombe d'Isidore Weil, qui était président de la communauté israélite, qui était également le ministre officiant ici à Athènes pendant de nombreuses années. Il est décédé en 1925 et mon grand-père était un grand ami d'Isidore Weil et il avait demandé, dans ses dernières volontés, d'être enterré près de son ami Isidore Weil. Et vous avez à côté de la tombe d'Isidore Weil, vous avez une tombe où ne repose en fait qu'une personne et tous les autres sont décédés en déportation et cette tombe est un souvenir touchant de tous les juifs
de Athènes qui ont été déportés et qui sont morts en déportation. Mes grands-parents et mes arrière-grands-parents étaient bouchers. Ils avaient une boucherie, c'était la boucherie cachère de Athènes. Et cette boucherie était située au fond de la rue des Écoles. Cette boucherie, je me rappelle encore, elle était très rudimentaire. Et pour vous dire quelles étaient les conditions d'exploitation, on transportait à ce moment-là la viande avec une charrette tirée par les chiens. En ce qui concerne les Israélites, ils se sont regroupés en fait dans les villes et ils ont beaucoup abandonné les campagnes. Vous avez aujourd'hui des communautés qui sont florissantes dans les villes, à Strasbourg en particulier, qui est une des principales communautés de France. Et par contre, les campagnes se sont pratiquement totalement vidées. Vous n'avez pratiquement plus personne à la campagne, ce qui explique évidemment les problèmes que nous rencontrons en ce qui concerne la maintenance, l'entretien de ces cimetières. Ein anderer Mann, der noch viel von der jüdischen Geschichte weiß, ist der Paul Matern. Er ist ein Freund von Leonard. Wir haben ihn getroffen, wie er im Wald Holz geholt hat. Früher hat man das Holz alles geholt worden, mit dem Vieh. Es sind viele Kiebüren da gewesen und noch ein paar Rossbüren. Und dann hat es viele Juden gegeben, die Handelsjuden. Und ich habe immer Handelsjud beim Hirsch als noch geschafft. Da kam ich gefahren, haben wir als Vieh geholt im Lothringen. Viel Vieh da gewesen, nicht anders wie heute. Heute ist auch noch Vieh da, aber alles in einer Stallung. Je connais depuis toujours Paul Matern et sa famille, puisque son père travaillait, était vraiment le second de mon père, avant-guerre, qui était marchand de chevaux et de biens. Et on continue à se fréquenter. Chaque fois que je viens à Athènes, je viens chez lui. Wir sind jetzt hier im Bangassel. Vor dem Krieg hat es Bangassel geheißen, und da haben viele Juden gewohnt. Da vorne, wenn wir jetzt schauen, den Naves rüber, da sind die Rosen, die sind noch auf Heu angezogen. Und da hinten ist das Achille, und da hat man den Lederjud gesehen, die haben mit Leder gehandelt. Und da hinten ist noch Epicerie gewesen, und der hat Bäschle geheißen. Wahrscheinlich von dem Namen Benjamin. Und da unten noch ist der Monsieur Hirsch, wie jetzt lebt jetzt nämlich, und der Hirsch lebt noch. Und da habe ich noch 10 Jahre geschafft bei denen, mit dem Viehhändler habe ich den Chauffeur gemacht. Und da hinten bin ich noch aufgewachsen. Après la guerre de 39-45, il n'y a pratiquement plus eu ni de juifs ni de communauté juive à Athènes, comme dans beaucoup d'autres villages alsaciens. Das ist doch vor der Synagoge, wie, ja, ich habe auch nicht von einem Bild wie der Vorsinger. Ich habe der Vorsinger ist doch gar kein Bild. Wer ist das? Wir haben als gesagt, es ist der Schester. Ja, der Kahn ist der Vorsinger gewesen. Hat gesungen in der Synagoge. Die sind in der Band gewesen, nicht? Ja, und noch? Und noch ist er beim Trier Philipp. Da ist er gekommen, wie wir Fleisch geholt haben. Als es koscher ist. Heutzutage wird nicht mehr rumgenäht. Da holen die Israeliten Fleisch in einer
Boucherie chrétienne, oder wie man sagt. Bei meinem Pär hat ein Schlauhaus gehabt. Und dann haben sie es als weiß gestrichen oder säufer gemacht, ganz säufer gemacht, dass es koscher ist. Ding hat müssen koscher sein, nicht ganz proper, ganz gewaschen ist es geworden und ganz Ding ist geworden. Und manchmal haben sie sogar wie so weiße Lindescher angehängt. Und dann ist der Kahn gekommen, hat ein bisschen getrunken, er ist ein bisschen so, kein zu groß Mann gewesen. Nee. Und dann haben wir Kinder als Frucht gemäßt. Wir haben nicht zulösen. Dann hat also Tina geschochten. Ja. Und hat Chef bei uns. Ja. Chef Metz geschochten, hat man gesagt. Ja. Und es ist ein anderer Genre gewesen, Metz wie wir, wie bei uns. Religion. Ja. Ich habe einen Beil genommen, oder was ich genommen habe, ich einen Beil und den Kopf abgehackt. Du hast mich gesehen. Und der Kahn hat, glaube ich, ein Sprichel noch gesagt, ich weiß nicht. Und in einem Zug. Und in einem Zug. Und dann ist der Kopf ist hängen geblieben an den Huhn. Versteht ihr? Und dann haben wir es gerupft und haben es koscher gemacht. Das heißt koscher, kein Flair. Und dann habe ich gebraten und so der Suppe gemacht und gegessen. Nicht? Und sie auf den Mist geschmissen. Ja. Ich kriege gerade alle Monate. Wenn der Fuchsinger gerade da war, ist uns immer gekommen mit dem Poulet oder mit der Diebel oder so. Dann frisst ein Back und macht Aschnin. Und er hat dann ihn geschochten und das Blut dann einlaufen lassen. Und das wird er mitgekriegt. Ja, jetzt sind die geschoben und ab. Ja, aber wir haben sie in der Schule so, am Feiern, sind wir manchmal gerufen worden. Haben wir reingelernt und waren wir des Handels vom Vorsänger. Und das ist erst, da bringt es wieder, kriegst 50 Sardinen. Dann sind wir ran. Und dann hat er es geschochten und jetzt vorgeschmissen. Und dann haben wir nachspringen, haben sie wieder fangen. Am Freitagsmorgen haben die Juden haben noch ihr Fleisch gekauft und jedes hat in so einen Stoffsackel gemacht, wie sie bei uns im Frischidach angehängt haben. Und da ist jedes da hingekommen und in den Frischidach gehängt. Und was sie noch gewählt haben, haben sie in der Woche haben sie es noch geholt. Und einer da, wie verkauft ist worden, ist da auf dem Klotz, wie als Schunschfleisch verkauft ist worden, ist extra Bad drauf gekommen, dass nichts Dreifes drauf kommt, das Köchere für sich und das andere für sich. Also ihre Verkaufstag hat und in der Woche sind sie noch gekommen, so wie sie das Fleisch gewählt haben, haben sie ein Stück geholt davon. Ja, haben sie noch und ist noch wieder. Aber haben sie noch eingekauft für ganz Woche? Die haben für ganz Woche so ein Stück Fleisch gekauft und das ist in den Sackel gekommen. Da sind sie höchstens mal in der Woche ist der Fuchsinger gekommen und hat das Fleisch abgewaschen und ist wieder in den Sackel hineingekommen. Und wieder hingehängt worden. Ich weiß nicht, was er da extra gemacht hat und dass es so geblieben ist. Und wenn sie es genommen ist worden, hat er die Lunge genommen. An der Brunnen, ich weiß noch, als kleiner Baby, haben sie als geblasen mit einem so Rehre da rein und geblasen. Der hat als mit Blasen, dann ist die Lunge so groß geworden. Ja. Das ist nicht so einfach geworden. Und dann hat er gesehen, ob die Lunge, ob es gesund ist. Und dann ist der Stempel drauf gekommen und dann ist es koscher geworden. Tu es dans la rue de la Gare, qui était la rue qui menait au centre, et la synagogue était là, l'emplacement de ces arbres. Tu as pu voir sur photo, c'était un bâtiment qui a été construit à la fin du 19e, qui passait pour être assez remarquable. Il a été détruit après la guerre volontairement, puisque les réparations dues aux trous d'obus étaient certainement possibles. Seulement, comme il n'y avait plus de communauté en perspective, les gens qui ont pris les décisions ont été de reprendre les dommages de guerre pour les transférer pour la reconstruction de la synagogue de Strasbourg, autant que je sache.